mehr durch sich hindurchfließen lässt. Denn siehe, Finsternis bedeckt das Erdreich und Dunkel die Völker. Mache dich auf, denn deine Lichtquelle ist Gott, Ursprung aller Lichtenergie. Sie strömt in dir und von dir aus in alle Finsternis in unserer Welt. Denn dein Licht kommt und die Herrlichkeit des Herrn geht auf über dir. Mache dich auf und leuchte in den Dunkelheiten. Dann werden die Heiden sich von deinem Licht entzünden lassen. Und es wird hell auf der Erde, nicht unendlich, aber endlich. Denn über dir geht auf der Herr und seine Herrlichkeit erscheint über dir. Und Freundlichkeit und Freundschaft und die Tugend der Höflichkeit, den anderen wahrzunehmen und zu grüßen und zu sehen, dass Gott uns immer wieder einmal zusammenführt, um seinem Wort zu begegnen. Er, das Licht auf unseren Wegen, er, der Anfang und das Wort. Er, in uns und um uns herum. Sehen wir ihn? Erkennen wir ihn? Richten wir uns nach ihm? Oder sehnen wir uns nur nach Licht und erkennen nach einer besseren Welt? Gott in uns, wir können ihn einschließen
oder durch uns durchscheinen lassen, für andere sichtbar, für andere wahrnehmbar, sodass jeder es sehen kann und nach Hause geht und sagt: Donnerwetter, ich habe Gottes Kinder gesehen und sie sind ungebrochen freundlich und fröhlich, weil die Zukunft Jesus heißt und weil die Liebe alles überwindet und in die Welt strahlt. Denn wir feiern in wenigen Tagen, dass uns ein Kind geschenkt wurde, aus der Hand Gottes, ein Licht auf unserem Weg. Möge die Zeit des Advents unter Gottes Segen stehen. Mögen diese Tage in Gelassenheit und Ruhe vergehen, als eine Zeit der Vorbereitung auf die Geburt Jesu und die frohe Botschaft von Weihnachten. Möge Gott jeden Morgen aufs Neue Hoffnung und Vertrauen schenken und alle Sorgen und Ängste mildern. Möge jeder Tag durch besondere Begegnungen aufgehellt und bereichert werden. Möge das Staunen über die alltäglichen Wunder die langen Nachmittage verkürzen. Mögen bis zum Abend alle Verletzungen geheilt und alles Zerbrochene gekittet sein. Möge das Licht Gottes in der Dunkelheit der rauen Winternächte aufstrahlen. Mögen Entschlossenheit, Fantasie und Mut wachsen zu einem Fest der Freude und des Friedens beitragen. Möge die Zeit des Advents von Gott begleitet sein und in das weihnachtliche Ziel führen. Amen. Thank you.